Entstanden ist der Kreuzerhof aus einem Geflügelhof, das mein Opa und meine Oma gegründet haben. Das war damals ein klassischer Hühnerhof, da wo die Eier dann direkt vermarktet worden sind. Später sind wir dann übergegangen in die Nudelproduktion, das war in den 90er Jahren. Da haben wir dann im Kleinen, auch im Keller angefangen, Nudeln zu produzieren, die wo dann zuerst in unserem Hofladen verkauft worden sind und dann später auch im Einzelhandel in der Region angeboten worden sind. Die Zutaten sind auch Eier, die wo wir aus der Region beziehen, von persönlich bekannten Geflügelhöfen und einen sehr hochwertigen Hartweizen, der die Qualität von unserer Nudel ausmacht. Zusätzlich zu unseren ungefähr 50 Nudelformen, die wir sowieso im Angebot haben, machen wir auch einige Sonderformen zu Werbezwecken. Da haben wir schon alles Mögliche gehabt. Knochenform, Schwarzwaldhäuser. Also da sind schon einige Anfragen gekommen, die was wir dann auch machen haben dürfen. Und zur Sparkasse sind wir gekommen, weil unsere Tochter ihr Praktikum bei der Sparkasse gemacht hat. Und ja, dann ist da auch die Anfrage gekommen und dann haben wir die machen dürfen. Ja, und trotzdem, dass ich alle Tage mit Nudeln zu tun habe, esse ich immer noch gerne Nudeln und mein Favorit ist immer noch die klassische Spaghetti Bolognese. Ich schließe mich da meinen Mann an, weil es einfach schnell geht.